Fire Emblem, der Schatten von Valencia. Und ja, während hier im Spiel gerade der Schatten ist, habe ich gerade irgendwie die Sonne im Gesicht. Sehr schön. War so das Spielen sehr viel angenehmer. So, Strategie habe ich mir jetzt schon mal erklärt, wie ich das machen will. Mal gucken, ob es klappt. Kann nur schief gehen. Wie zu erwarten war, sie gehen nicht auf Saber los. Ein Nekodrachen killt eine Illusion. Das macht es natürlich ein bisschen schwieriger. Weil schwieriger natürlich nur in Anführungszeichen. Und er createt, wenn er voll anspuckt, so. Was bist du für ein Arsch? Nur ein toter Nekodrache ist ein guter Nekodrache. Aber so schnell sterben die nicht, die haben eine relativ hohe Verteidigung. Jetzt kommen die auch schon nach. Einfach mal selber ausnocken, warum auch nicht. Wie doof sind die eigentlich so. Also dann, Mei, wie sieht's aus? Er ist ein bisschen Bock hier loszuschlagen, nur bei denen geht's. Ah, scheiße. Das war jetzt so nicht gedacht. Gut, die kriege ich auch so platt. Wenn wir sagen, Saber, du darfst nochmal ran. Der Necro-Killer. Einer weniger, der Rest folgt auch noch. So, sie hat ja Purgativ. Ihm geht es aber relativ nach gut. Er hat immerhin noch 50, nur 15 KP gefressen. Also hallo. Ich überlege halt gerade, wie ich das anders machen soll. Weil ich würde halt gerne ein bisschen Verstärkung rufen. So, Level Up für Sonja. Sehr gut. Ja, der Erholung noch. Ist echt schwierig, weil ich mit Sonja kaum vom Fleck komme. Leider, muss man sagen. Erstmal Blau machen hier bitte. Danke. Ne, gerade beeindruckend war das nicht. Jetzt bin ich natürlich mit ihr wieder hier. Aber die Offensive schicken gegen die ganzen, das ist noch ein bisschen gefährlich. Einer ging sogar daneben, interessant. So. Ja, Nekodrachen hier sind ein bisschen ein Problem. Noch ein bisschen was. Reicht nicht einmal. Alter. Ich kann es mal versuchen. Ich meine, sie haben einen hohen Crit-Schaden, 49%. Das könnte ja klappen. Jo. Also mit ASD-Attacke ausführen ist, glaube ich, ein bisschen ein Fehler. Weil es einfach viel zu wenig Schaden damit macht. Die anderen würden viel mehr Damage machen. So.
Dann nochmal von vorne. Doch, sie müsste schon angreifen. Sie braucht eben die Erfahrungspunkte. Obwohl ich sie echt lieber ein bisschen gegen die Magie ins Rennen schicken würde. Ja, ja, ich weiß, Celica. Ich hab's nicht vergessen. Wir haben es nicht vergessen, Celica. So, Anrufung. Den hier rüber. So. Mal schauen, wie es jetzt funktioniert. Okay, wie erwartet, sie kommen näher. Machen dort nicht so viel Schaden, wir erwarten jetzt, dass die neuen. Also sprich, weil die neuen Nekodaten noch mal nicht ganz so stark sind wie die alten. Weil das war natürlich noch umso einfacher für uns. So, bei einfacher. Ja, mal angenehmer, weil jetzt, ja, jetzt sterben sie sowieso von selbst. Die Illusionen. Ja, meine Schwester versucht zu killen! Stirb. Er zieht sich zurück, interessanterweise. So, ja. Hat Animationen ausschalten für solche Dinge. Ah, lecker. Lecker Illusionen. So kommt es gerade ein bisschen vor. Oh, noch eine Menschenskin. Ja, das wäre ein bisschen nervig an Illusionen. Wenn man halt die Animation angeschaltet hat. Da healen. Dankeschön. So. Jetzt mal Zeit, den Platz zu machen. Bringt hier nicht viel. Aber da schon kommen es an 45%. Dankeschön. Der ist weg. Sehr gut, Freunde. So, er steht auf dem Grund, kriegt das keinen Schaden mehr. So, wir haben natürlich nur noch die beiden, die ein bisschen Damage machen. Er erreicht ihn auch nicht, zumindest aktuell gerade nicht. Sehr gut. Sehr gut, sehr gut. Andere Option wäre halt schon mit Saber voranzugehen. Und dann die Magier Platz machen, aber... Oder halt die Scharfschützen, eins von beidem. Doch eigentlich lieber hier mit Walber nach vorne marschieren würde. Ich meine, warum auch nicht? Wir müssen aufpassen, jetzt kommen halt die Magier zum Zuge, wa? So, das Feld für die Magier, alles klar. Hier aufpassen wegen den Scharfschützen. Atlas, wie sieht's aus? Willst du ausnahmsweise mal treffen? Das ist nur so eine Frage. Nur so eine Frage. Ja. Sehr gut. Eine klare Antwort, ja, er würde treffen. Ja. Ich sag nichts mehr dazu. Es ist zu traurig. So, bei dir wäre lieber, wenn du sie mal heilen würdest. Damit sie dann den hier killen kann. Oh ja, komm. So, er ist ja nicht gerade so der Beste, wenn es darum geht, Nekodrachen Platz zu machen. Deswegen mal gucken, wer hätte denn noch was, wa? Durch Celica hat schon lange nichts mehr gemacht in der Hinsicht. Denn auch sie, unsere geliebte Prinzessin, muss trainiert werden. Und tschüss. Level 2 für die Princess.
Die Wärme von Milas Segen. Ach ja, ist nicht herrlich. So, bin weit genug weg. Dann erst einmal, was bei ihr natürlich, also bei ihr ganz wichtig ist, bei ihm sage ich schon, Pugativ für Saber, weil sonst könnte es knapp werden, dass es überlebt. Sonja, wie sieht's aus? Ein bisschen Excalibur. Ich meine, könnte mal ein Crit fallen. Ja, ein bisschen die Lichtmagie fehlt ihr noch. Dann kriegt sie natürlich auch noch ein Level up. Sehr gut. Den Quatschen, nee, geht gerade nicht. Dann mal gucken. Das sind die Scharfschützen. Heißt also, Catria, wenn es geht, nicht reinstellen, außer... Ich kann gerade vielleicht sogar mal einen anlocken, wenn eine Option. Ich glaube nicht, dass er Catria bereits killen würde. So stark ist der Typ noch nicht. Oder die Typen wohl. Ja, sieht trotzdem gut aus. Genau, wie es zu erwarten war. Okay, jetzt kommt Nekodrachen danach. Das war auch so befürchten, dass die bereits wieder kommen. Aber hey, komm. Ich habe jetzt schon mal angelockt. Also dann, Walber. Gehst du mal nach vorne. Dann gehe ich mit ihm auch schon mal hier rüber. Da hoffen die schon mal Platz zu machen. Jetzt haben wir natürlich die Magier, sind mir gerade ein bisschen egal. Die Nekodrachen sind mir jetzt gar nicht egal. Andererseits Nekodrachen anlocken. Von zu weit weg. Der hat jetzt eine riesige Reichweite. Leg mich am Arsch. So, mal kurz heilen. Haben ganz kurz miteinander quatschen. Schwestern unter sich wieder mal. Hey Paula. What's wrong, Est? You sound drained. Yeah. I think I was a little too fired up there. Kinda tired myself out. What did I tell you? You need to stop being so eager to show off what you can do. Hey, that's not how I am at all. Okay, maybe it's a little how I am. You see? Ugh. It's embarrassing when you know me better than I do. But hey, that's my sister for you. Ja, Schwestern unter sich, wie geil. So, es hoffen wir aber schon auf die Entwicklung. Aber 3 Falkenritter hier auf Selikas Route, das wird doch mal episch werden. So, ich bin versucht, mit Jenny wieder mal ein bisschen auf, ihr wisst schon was zu gehen. Warum eigentlich nicht? Kaum noch ein bisschen Anrufung. Weil, mal ganz kurz gucken, die haben doch noch relativ viel gehabt, jawohl. Keiner von den Saber, Scharfschützen könnten Saber angreifen. Die Magier vor allem. Oh. Fuck. Wir haben vielleicht den Magier jetzt übersehen bei Walber. Okay, nicht gut. Mach's trotzdem mal. Und hoffe, dass Walber den magischen Angriff noch überleben kann. Oder war es ein großer Fehler? Es ist ja von dem nur ein Magier, versteht ihr? Also insofern. Was? Was geht trotzdem auf sie los? Was? Der kommt auch dahin? Wir müssen sehr viel Schwein auf einmal. Sebo muss da ganz dringend verschwinden. Sebo sage ich schon, Walber. Ich habe ein little bit Problem. Wir machen jetzt die alle platt auf die Distanz.
glaube, ich wollte ein bisschen zu viel auf einmal. Kann das sein? Ich glaube schon. So. Der kommt bis dahin. Die kommen jetzt nicht allzu weit, sag's mal so. Trotzdem muss er dringend was unternehmen hier. Jo, jetzt Zeit zurückzuschlagen. Ein Scharfschütze weniger. Sehr gut, das heißt, jetzt kann nur los noch Nikodrachen zu ihr rüber. Die kann ich zum Glück hier abfangen. Mal ganz kurz gucken, weil kommt der immer noch so weit. Ich meine, klar kann ich reinfliegen und den platt machen, aber was machen wir mit den ganzen Magiern hier? Das könnte vielleicht auch ein bisschen viel auf einmal werden. So, hier mal alles ein bisschen abdecken. Ace ist bei ihren Schwestern, das ist sehr gut. Hier kann er schon die Distanz. Die haben natürlich verdammt viel magische Abwehr, aber vielleicht knacke ich ja ihre Dinge trotzdem. Jo, ein bisschen mehr Creed wäre jetzt ganz geil gewesen. Aber egal, war jetzt Magie purgativ. Ich musste erstmal Valba heilen. Das war noch ein bisschen viel auf einmal. Atlas mit einem Nekodrach auf ihn losgeht. Und Celica, was macht mit ihr? Das ist eine gute Frage. Was mache ich bloß mit Celica? Dummerweise. Ich habe Scharfschützen als Gegner, ich habe Nekodrachen, ich habe Magier, ich habe Dunkelkrieger. Also ein bisschen viel auf einmal. Ihr müsst zumindest irgendwie eine Sorte davon wegkriegen. Am liebsten eigentlich die Magier oder Scharfschützen. Die räumen mir echt alles weg. Was fehlt noch? Jetzt kommen bereits Nekodrachen, okay. Also sie kommen ja alle zu mir, das ist ja eigentlich alles geil. Oh, das könnte etwas Ende sein. Er überlebt so oder so. Ich höre schon die einen von euch, die rufen, oh schade, dass er überlebt hat. Was? Oh oh, jetzt müssen wir aber wissen, ey, oder bereits Verstärkung. Das ist natürlich scheiße. Kurz überlegen. Was hat es mir gehabt? Die Magier sind relativ langsam hier auf dem Moor. Trotzdem muss ich auch die killen. Die Dunkelkrieger sind auch ein Problem. Also erstmal gucken, was habe ich hier noch alles? Ich habe hier einen Magier, ich habe hier einen Scharfschützen. Heißt, ich dürfte eigentlich hier kein Ding reinschicken. Eigentlich. Aber noch Magier ist gerade egal, die sind zu weit weg. Okay, Nekodrachen da unten sind momentan kein Problem. Jetzt natürlich ein Problem ist hier unten, weil ich komme da auch mit ihm nicht sehr weit. Ne, keine Chance. Natürlich sie mit ihrem Donner. Problem ist, in ihrem Donner kann ich momentan so gut wie nichts hier effektiv treffen. Was mir noch ein bisschen Kopfzerbrechen bereitet. Wenn ich... Beinahe gesagt, wenn ich ihn heilen könnte, kann ich auch schon mal hier alles so weit regeln. Wir sind trotzdem zu weit weg. Ich muss erstmal
Problem ist, ich weiß mal Magier platt, komm. Ich habe auch ohne Heal. Er wäre vor ein bisschen besser gewesen, Saber. Magier weg, perfekt. Ja, jetzt kann ich natürlich hier wieder ein bisschen... Genau, ein bisschen angreifen. Frage ist, Dunkelkrieger... Ich triff's sogar, wundert mich jetzt ein bisschen. Keine Chancen durchkommen. Weiße Magie, ich würde... Ja, jetzt ist das Problem, was mache ich jetzt am besten? Weil ich muss Dunkelkrieger, aber noch zwei, den muss ich wegkriegen oder eine Verteidigung aufbauen. Was so nicht wirklich möglich ist. Jetzt aber halt die Option. Ich meine, in Kombination kriegen sie locker noch einen Neko-Drachen platt. Heißt vor allem Mei und... Ich glaube, ich muss es sogar so machen, Leute. Das geht nicht anders. Das Problem ist, gegen die Dunkelkrieger mit Magie nicht sehr viel weiter. Also... Nein! In 90 bis daneben getroffen. Scheiße! Oh, das lief jetzt kacke. Das hätte nicht passieren dürfen. Fuck. Hab schon mal gesagt, das bringt nicht viel. Ja, das gleiche Problem. Ich komme gegen die da einfach nicht durch. Ich glaube, so zweimal an, du hast eine hohe Crit-Chance. Könnte es sein, dass er ihn platt macht. Nee, natürlich nicht. Wieso verlassen wir überhaupt auf solche Typen, ne? Wenn man fragen darf. Ach du Scheiße, ist da gar keine Chance. Alter, wie schnell sind die bitte? Speed 20, ja, ich glaub's auch. Ich komme ihn nicht an. Scheiße. Okay, Dunkelkrieger aber definitiv ein Problem. Und zwar ein verdammt großes Problem. Scheiße, die haben Resistenz, die haben Verteidigung. Oh, Dunkelkrieger sind so scheiße. Drachenkrieger schon platt, da ist nicht das Problem. Was mache ich? Ich hoffe nochmal auf Anrufung. Also, ich hoffe sogar so weit, dass sie halt, dass die Gegner automatisch halt auf die Schwachen losgehen. Ja, ich weiß, Scharfschützen und Radius, aber vielleicht weicht sie aus. Ich muss da alles ein bisschen riskieren. Ich kann natürlich Ace doch einfach hier oben hinstellen, weil der hätte sie niemals gekillt. Zumindest in der Theorie. In der Theorie sicherlich nicht. So, da war immer noch das Problem. Wie kann man als verdammter Dunkelkrieger nur so stark sein, ganz ehrlich? Das geht mir ein bisschen auf den Sack. Komm, leck mich weg mit denen. Ja. Wird auch festgestellt, aber ist gerade auch egal. Ich kann es ja auch einfach mal hier hinstellen, um halt den Sturmangriff hier abzuwenden. Weil das Problem ist halt, wenn ich das jetzt so mache, ist nicht allen geholfen, ne? Also,
Komm, ich riskier's. When did you grow so strong? Darf dann das Dunkelkrieg erstmal auf die losgehen. Den Rest noch außer Acht lassen, genauso mit ihm hier mit dem Scharfschützen und so. Und vor allem Sam noch in Ruhe lassen, weil dann müsste es eigentlich klappen. Und ob es wirklich funktioniert oder ich ja alles bloß ein bisschen ins Blaue rate, das will jetzt mir erfahren wir hoffentlich in der nächsten Folge wieder hier bei Shadows of Valencia. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.